Was geht ab, meine kleinen Ras? Hier ist Rahim. Ihr habt richtig gehört, hier ist Rahim. Ihr seid hier auf dem krassesten Rund- und Musikkanal, hier auf der ganzen Welt und im Universum. Und was gibt's noch größer als das Universum? Mit meinem Spezialgast. Dana! Ist das eine neue Krankheit von dir oder was? Guten Morgen, Leute. Erstmal herzlich willkommen zurück hier bei einem neuen Video von uns. Super schönen Menschen hier. Guten Morgen. Vielen Dank. Guten Morgen. Es ist Freitag. Das Wochenende steht vor der Tür. Richtig geil. Ich hoffe, ihr habt was Schönes geplant. Das Wetter wird ja so, weiß man nicht, mehr oder weniger gut. So, eigentlich schon, aber dann gewittert es wieder und so. Und wir sind gerade feucht-tropisch unterwegs, ja, und nicht nur zwischen den Fußzehen. Ja. Auf jeden Fall gab es die letzten Tage ein Release, den ihr uns auch nahegelegt habt, und zwar von C. Me. Leertaste, Unterstrich, Leertaste, ME. So, und dann steht da noch was dahinter, was wir nicht entziffern können. Me steht dahinter nochmal. Nee, wahrscheinlich. Ja, gab es irgendwas dazu noch zu sagen? Möchtest du? Sollen wir direkt starten? Wir haben ja schon einen Song von denen gemacht. Genau. Das war CLC. CLC No. No. Und jetzt machen wir Me. Los geht's. Warte. Nee. So. Ja. Nee. Me? Nee. Nee. Ja. Jetzt aber. So. Ja. Ja. Oh. Was denn? Die Jacken sind cool. Military Style. Military? Was ist Military? Jein. Also halt dieses Zirkusmäßig, weißt du? Ja. Was wir letztens schon mal bei einem Rock hatten. Aber es hat auch so ein Military-Dings. Ich kann es dir gerade nicht genau beschreiben. Das ist so eine E-Gitarre, ne? Das ist ja, muss ich das sagen? Ja. Das ist halt geil. Also so finde ich es immer ganz geschickt, wenn es anfängt mit nur einer Stimme, die wirklich erstmal so alleine dasteht. Ne, so wie hier. Und dann hier so ein Double-Part reinkommt, wo es dann wirklich breit wird im Stereofeld. Wie gesagt, mit Kopfhörern gucken. Es müssen nicht diese sein, aber guckt die Videos mit Kopfhörern, damit ihr das auch genauso bemerkt, weil auf dem Mobiltelefon, Laptop und so weiter, ihr wisst, da kommt das einfach nicht gut rüber. Und dann immer mehr. Wir sind ja hier vom Rhythmusgefühl, vom Tempo sind wir hier in einem Halftime, ne? Das merkt man schon. Oh, yeah. Sehr artistisch hier, dieses Bild. Ja, man machst ja vom Bounce, vom Groove machst du. Ne, weil die Snare ist immer auf die 3, wenn man zählt. Ja, ich wollte eigentlich beim ersten Shot sagen, dass die alle sehr hübsch aussehen. Ja, ich finde sie gerade besonders hübsch. What? Es wurde so ein bisschen durcheinander, dann kam so ein Drop und dann war da plötzlich die Hook. Also, was ist schon wieder hier? What? Okay, ja. Wir hatten ja hier diesen Pre-Chorus, den Aufbau. Ne, warte mal, das war hier. Dann kommt hier schon so ein Riesen-Hit, der so wirklich White Noise-mäßig so erstmal alles füllt untenrum, soundtechnisch. Langsam ausklingt und dann kommt aber schon der nächste Riser, der mit so einem Resonanzverschiebung so
Drop. Und so ein Boom, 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 Boom. Ja. Und sogar noch so ein Ticken, wie so ein Uhrticken. Tick, tick, tick. Krass, ja. 4 Schläge, ne? Boah, das ist ja richtig, das ist ja so Future House oder die Sounds hier gewesen sind auf jeden Fall aus eher so dem Elektrobereich. Finde ich aber im ersten Eindruck, irgendwie reißt es einen mit, aber irgendwie ist es so fast unangenehm laut. Echt? Vielleicht bin ich zu laut. Nee, die Hook finde ich jetzt ganz cool. Ich fand eher den Pre-Chorus so Durcheinander? Durcheinander, ja. Sie ist ja auch mega hübsch. Okay. Ja. Dieser Pluck. Pluck, pluck. Der ist geil. Boah, das ist so, wenn man das erste Mal hört, hat so ein bisschen dieses Superhuman, dieser Superhuman Song von NCT 127. Effekt, Echt? weil das so ein bisschen auch dazwischen immer so Pausen sind, wo gar kein Raum ist, also kein Raumklang, nichts nachhalten, das komplett wegzieht. Finde ich, das ist wie so ein Sog ist immer so dazwischen drin. Aber es ist nicht so gerade strukturiert wie bei Superhuman von NCT 127. Ich habe von dem Klang der Instrumente her irgendwie eher ein bisschen an Kill This Love, glaube ich, gedacht. Ja, hat von allem so ein bisschen was. Also, aber jetzt eben dieser Stil mit diesen Pausen da, das meine ich vor allem. Und auch gerade hier in der zweiten Hälfte der Hook ist es ja nochmal besonders stark. So. Sehr trocken. Weil hier, Trocken? Ja. Hier, also vorher klingt es ja nicht sehr harmonisch, aber dann gibt es diese eine Stelle, wo dann ein harmonisches Instrument nochmal reinkommt und da die Akkorde dann reinspielt, wo man dann auch das Gefühl wieder hat, dass es einen so ein bisschen mitnimmt. Das ist ja sehr hart. Und dann zweiter Akkord und wieder raus. Ja, die haben wirklich Palmas benutzt, also so aus dem Flamenco, die Hände klatschen. Interessant. Ja, das war tatsächlich die Uhr. Krass, also jetzt beim ersten Mal hören, das ist schon sehr viel, finde ich. Das ist jetzt absoluter Overkill. Ich bin gespannt, wie es ist, wenn wir gleich das zweite Mal die Hook hören. Da lasse ich vielleicht ein bisschen durchlaufen. Ich weiß ja nicht immer den Kopf. Die sind bei welchem Label? One the K. Okay. Super interessanter Sound hier im Hintergrund auch zum ersten Mal hier in dem Beat drin, habe ich vorher nicht gehört. Dieses Ding, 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 Ding. Und auch der Bass wird auch hier wieder gespielt von so einem 808, ganz klassischem Subbass. Ja, der ist halt, heutzutage kann man den irgendwie auch überall einsetzen, habe ich das Gefühl. Dann kannst du auch wirklich, diese Genresprünge sind dann nicht ganz so hart, weil du immer einen sehr ähnlichen oder gleichen Bass-Sound hast, den du einmal für so ein Trap-Ding und dann auf einmal für so ein Elektro-EDM oder Future House, Future Bass mäßig, das ist alles immer so ein 808-Ding. Das klappt immer ganz gut. Ja, sehr cool auf jeden Fall. Jetzt Pre-Chorus wieder, ne? Auftakt. Finde ich gut. Ja, jetzt beim zweimal ist es schon angenehmer, weil man es schon mal gehört hat. Ja, den Pre-Chorus finde ich so, weiß nicht, so unharmonisch. Ich weiß nicht, irgendwie finde ich, passt das nicht so ganz. Okay. Das bringt mich so ein bisschen raus. So wie die Kamera. Ja. So wie die Kamera.
Nochmal. Schöner C-Part hier. Das ist halt doch, da merkt man, da macht so ein C-Part, ist dann irgendwie schon angenehm und gut angelegt und macht Sinn, wenn er sich doch harmonisch irgendwie auflöst, alles mal ein bisschen nochmal runterkommen lassen. Dann eben so schön hier wie hier. Und dann nochmal doppelt fett die Hook. Genau, hier ein Klavier und so weiter und dann den Gesang nochmal schön auspacken. Übrigens, apropos Gesang, das ist hier wirklich, ich finde die Stimmen sehr, sehr gut angelegt, sehr, sehr gut gemastert und auch die Harmonien, die hier singen, also die mehrstimmigen Parts und so weiter. Sehr, sehr angenehm, muss ich sagen. Sehr angenehm. So wie hier halt, ne? Das ist ja locker 3- oder 4-stimmig. Zweistimmig. Nur dieser kurze Part, der ist schon zweistimmig. Und dann hinten nochmal ganz kurz nur so ein genau. Und der ist wahrscheinlich schon wieder 3- oder 4-stimmig. Also man sieht, wie viel Arbeit da immer drin ist. Stimmentechnisch auch. Ja. Was kam gestern? Das war ja bei denen auch, bei den Mädels. Red Velvet? Ja. Also, obwohl ich da jetzt in den Kommentaren gelesen habe, dass die eigentlich gar nicht, dass die da so ein bisschen verrufen sind. Echt? Ja, habe ich in den Kommentaren 2, 3 Leute haben das geschrieben, dass die immer so ein bisschen gedisst werden, dass die nicht so die krassesten Sängerinnen und so weiter sein. Aber ich fand die ganz gut. Also in der Produktion, da war das schon, die haben schon gut ausgepackt. So. Also wenn sie es selber gesungen haben, dann war das jetzt auf jeden Fall respektabel. So. Würde ich jetzt nicht sagen, dass da eine stärker oder schwächer ist von den beiden Gruppen. Ja. Das ist halt schon geil, wenn die hier mit dem Instrument und dann die Gesangsmelodie, genau das gleiche Thema hier singen und spielen. Das kommt schon fett, ey. Wow. Geil. Auf jeden Fall Abriss. Ist halt, es ist auf jeden Fall Abriss. Das Ding ist nur, ich finde, dass es von der Strukturierung im Song teilweise so ein bisschen, gerade der Anfang ist sehr gut. Also da kommt man ja super klar hinterher, auch wenn man jetzt das mit amerikanischen Produktionen vergleicht oder deutschen meinetwegen. Und von der Rhythmik und so, das ist halt alles ganz, ganz clean. Also man versteht das sofort. Und dann eben in dem Pre-Chorus passiert genau das, dass es dann so ein bisschen den Eindruck macht, dass es wird so ein bisschen zu durcheinander, so ein bisschen überproduziert so an der Stelle. Warum? Geht's noch? Ja, definitiv. Also genau, die erste Hälfte von diesem Pre-Chorus geht noch. Hier jetzt. Das finde ich so komisch. Ja, der Sprung ist zu groß hier einfach. Ich glaube, sie wollten dem Pre-Chorus extra, gerade den Takt vor der Hook, extra fetter und größer machen vom Klang, dass die Hook würde nicht so sich anhören oder würde man nicht so fühlen und empfinden, wenn der Part vorher nicht so weitläufig wäre. Und ich glaube, deswegen haben die das wahrscheinlich gemacht, weil es vorher tatsächlich auch mit dieser eine White Noise, der so richtig lange reinspielt, der macht halt so einen Klangteppich, aber mit keinem harmonischen Sound. Das ist ja, ein White Noise ist ja echt wie ein Rauschen einfach nur. Ja, und dann ist da so viel anderes noch. Und dann, bevor der White Noise ausklingt, kommt schon der Riser. Das heißt, du hast komplett sowieso Frequenzen schon gefüllt und dann aber noch die ganzen Instrumente und dann noch die Stimmen. Das ist dann schon sehr, sehr, sehr viel und sehr viel Raum und sehr breit und hin und her.
Ich weiß nicht, ich habe da auch das Gefühl, dass es so zu schnell ist oder so nicht in dem... dass es einfach zu schnell wird und nicht mehr so zum Rhythmus passt oder so. Ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll. Das Ding ist, vorher ist man ja die ganze Zeit im Halftime drin. Ja. Der ist schon relativ schnell. Also 70, 75 BPM wahrscheinlich. Und dann, wenn man nämlich wirklich nicht mehr, also ganz normal Four on the Floor quasi hier spielt, und das hat man hier. Hier geht's ja noch, weil du hast kein Percussion-Instrument, was das krass unterlegt. Und dann hier aber die Kick dann eben, die dann auch die vollen spielt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ist eigentlich, ich weiß nicht, ist jetzt nichts Neues, hat man im K-Pop schon einige Male gehabt. Irgendwie gefällt mir der Teil nicht, aber sonst finde ich den Song mega geil. Deswegen stört mich das umso mehr. Dann kannst du dich jedes Mal freuen, dass der Pre-Chorus gleich vorbei ist, damit diese fette Hook kommt. Ja. Ich finde die schwarzen Outfits auch geil. Ja. Du hast ja wenig gesagt zu den Outfits jetzt, aber... da waren einige geile dabei, auch von ihr hinten. Ja. Die sieht man später nochmal, weil sie so dieses Corsagenteil anhat, was so unter der Brust aber direkt wieder aufhört. Und das ist voll der geile Kontrast in weiß zu dem schwarzen Kleid mit so ein bisschen Glitzer. Sieht schon nice aus. Sehr chic. Hat aber auch ein bisschen was von so einer Service-Dame aus einem feinen Haus. Nicht, wenn du sie von vorne siehst. Glaub mir. Aber ey, und hier? Hübsche Mädels. Oh, das ist richtig geil mit dem Lederrock. Oder, nee, ist nicht mal ein Lederrock. Nee, aber mit dem Reißverschluss so offen, aber dann hat sie noch die schwarzen Panties drunter. Ja, das, richtig geil. Das dachte ich vorhin bei dem Einshot auch. Da stand sie vorne, glaube ich, und hat da gerade getanzt. Nee, hier nicht. Fand ich auch sehr geil. Ja, so. Ich glaube, wir haben genug gesagt, auf jeden Fall. Sehr, sehr schönes Ding. War ja jetzt auch in den Trends tatsächlich. Das ist auch immer, finde ich, ganz cool, wenn in den deutschen YouTube-Trends dann K-Pop-Videos drin sind. Und das ist, CLC ist ja jetzt nicht so eine große oder so, ja, große, also populäre oder international populäre halt Gruppe so, wie Blackpink zum Beispiel. Und das ist dann halt gerade dann cool, wenn sowas es dann auch in die Trends schafft. Ah, hier meinst du? Ja. Oh, okay, krass. Ja, das sieht weil hier nicht mehr aus wie eine Service-Dame. Nee. Aber hier eben dann, dass das dann bis hierhin dann noch so die Buttons runter sind. Warte mal, ich muss hier wieder umschalten, damit die Zuschauer das auch mal groß sehen. Und auch so der Kragen. Voll. Hat sogar noch ein Krönchen auf und so. Ist schon. Ich glaube, ja, hier war es. Genau. Saugeil. Mega geil. Finde ich auch gut tatsächlich. Würde ich auch anziehen. So, Leute, ich hoffe, ihr hattet Spaß an dem Ganzen. Was für dein K-Pop-Umstyling? Nein, ich will auch keine Drag Queen werden, wer auch immer das von euch vorgeschlagen hat unter Danas Videos. Danas Videos könnt ihr natürlich auch finden unten in der Beschreibung, nicht vergessen. Ansonsten, wenn ihr irgendwas an Infos oder sonst irgendwas braucht, steht das sicherlich in der Beschreibung. Genauso wie die aktuelle Aktion von Amazon könnt ihr nämlich Amazon Music Unlimited, 1 Monat lang kostenlos, komplett for free, euch alles werbefrei reinfahren. Das Ganze ist super easy. Unten ist der Link, schaut euch das mal an. Und das Geile ist, Dana hat es vorgestern auch schon gemacht, ihr könnt euch anmelden und dann direkt kündigen. Ja, aber nicht erschrecken, wenn ihr euch anmeldet, müsst ihr trotzdem Zahlungsdaten erst eingeben. Aber das wird dann natürlich erst für den nach dem Testmonat verwendet werden. Deswegen könnt ihr direkt nach der Anmeldung wieder kündigen oder ihr lasst euch eine Erinnerungsmail schicken, dass ihr rechtzeitig kündigt. Bietet Amazon direkt schon selber an. Tatsächlich, das finde ich sehr, sehr geil und sehr, sehr fair. Deswegen habe ich auch das extra hier mit reingenommen ins Video und in die Beschreibung, dass ihr das auch abchecken könnt. Weil das ist das, was mir immer passiert, dass man so einen Probemonat dann nimmt.
und dann vergisst sich abzumelden, beziehungsweise manchmal mache ich mir einen Kalendereintrag und dann so, ja, ach, ist ja noch morgen oder übermorgen oder sowas und dann ist weg. Ja, und dann ist weg. Ist schon wieder zu spät. Und da kann man sich halt direkt abmelden und es ist dann schon raus, aber der Monat läuft halt wirklich trotzdem noch. Und das ist geil, oder man macht halt diese Erinnerung. So, Leute, ich hoffe, ihr hattet Spaß und nehmt gerne hier nochmal ein Abo auf jeden Fall mit, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und Glöckchen an und bis zum nächsten Video, würde ich sagen. Und schönes Wochenende dann übrigens, ne? Schönes Wochenende, stimmt Wochenende. Kommt was? Sollen wir am Wochenende auch Videos machen? Vielleicht wäre mal so ein freies Wochenende für uns gar nicht mehr so schlecht. Mal sehen, lasst euch überraschen.